Was gibt es Schöneres als ein gemütlicher Herbstabend mit der Musik von deiner Lieblingsstimme Alan Fields? Wenn der Regen nicht aufhört, dann werd ich mit dir nass. Wenn es blitzt und die Wolken brechen, dann teile ich mit dir deine Angst. Wenn du nicht schlafen kannst, dann bleib ich mit dir wach. Ich steig mit dir aufs Dach und zeig dir Sternbilder die ganze Nacht. Der Countdown startet.